Tri-tra-tro-la-la, Tri-tra-tro-la-la, Kasperle ist wieder da. Hallo Kinder! Hallo Kasper! Heute bin ich jetzt wieder da und heute habe ich euch auch jemanden mitgebracht. Aber bevor der kommen kann, müssen wir erstmal wieder den Vorhang aufziehen. Und ihr kennt das ja schon wieder, ihr dürft mir dabei mithelfen. Ich sage immer Hau und ihr sagt Ruck. Genau, und dann schaffen wir das zusammen. Hau, Ruck, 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 Ruck. So, und jetzt noch auf der anderen Seite. Hau, Ruck, Ruck. So, jetzt ist es, was ist denn da los? Jetzt ist der Vorhang ja zu. Hä, was war denn das? Der Schnuffi! Der Schnuffi? Der Schnuffi ist doch überhaupt nicht da. Wo soll der denn sein? Also ich sehe, dann... Also helft bitte nochmal mit. Wir müssen den Vorhang aufmachen. Hau, Ruck, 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 Ruck. So, hä? Jetzt ist schon wieder der Vorhang zu? Was ist denn das? Der Schnuffi! Der Schnuffi? Wo ist er denn? Schnuffi! Schnuffi! Wo ist er denn, der Schnuffi? Also hier ist er doch mal... Was? War da was? Ja, der Schnuffi war da! Wo denn? Schnuffi! Kommst du mal? Schnuffi! Also Kinder, ihr schwindelt mich doch an. Der ist doch gar nicht da, der Schnuffi. Da! Wo soll er denn sein? Hup, stopp! Jetzt habe ich da auch den Schnuffi. Kommst du mal her? Ja, ach, was warst du hier? Was ist das? Schnuffi, was du das etwa und hast wieder den Vorhang immer aufgenommen. Ach, Schnuffi, wenn du wieder so einen Quatsch machst, können wir doch gar nicht mit den Kindern weiter Theater machen. Hup, hast du etwa deinen Kindern die Zunge rausgeleckt? Also Kinder, entschuldigt bitte, der Schnuffi ist heute wieder weg. So, ach, Schnuffi, also Schnuffi, weißt du was, weil du jetzt wieder so einen Quatsch gemacht hast? Können wir jetzt gar nicht weiterspielen. Die Kinder dürfen sich jetzt noch das Lied anhören und nächstes Mal machen wir dann wieder etwas Neues. Sag den Kindern noch mal schön Tschüss, Schnuffi. Ach, Schnuffi, jetzt ist aber Schluss. Komm jetzt mit. Tschüss, Kinder. Viel Spaß beim Lied. Tschüss. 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 Bis zum nächsten Mal.